Da läuft The Witcher 67, 97 sind wir. Da läuft. Soll ich etwas mit der Kamera machen? Nein, heute nicht. Komm. Und 3, 2, 1, Elgato, Action. So. So, ciao zusammen. Neuer Part Witcher. Wir sind in Novigrad eingetrudelt, haben Triss getroffen und wir müssen jetzt irgendwo in einem stinkenden Fluss, wo tote Katzen drin sind, ihre magischen Zutaten reichen. Gehen wir schauen. Freue mich, schön, seid ihr mit dabei. Ich sage Action. Okay. Die Spione des Kaisers hatten die Wahrheit gesagt. Ciri war in Novigrad eingetroffen. Es bestand keine Hoffnung, sie in der größten Stadt des Nordens zu finden. Aber Geralt hatte zuverlässige Freunde. Er beschloss, sich an Triss Merigold zu wenden. Also, wir sind hier mit der Triss geblieben. Triss, willst du mir etwas sagen noch? Nun? Nun? Ah, stimmt, durch die Luke müssen wir da. Stimmt, am Boden hat's eine Luke. Wir müssen da durch die Luke. Sieht gut aus, hä? Triss. Ja, wir kommen schon noch zu einem Schwätzli mit zwei. Also, gehen wir grad ab in die Katakomben. Oh, das erste Monster ist schon da, du. Jesus. Der klopft mich noch an, du Kind. Hier muss ein Ausgang sein. Sonst hätte Sprit uns auch nicht hergeschickt. Hier muss ein Hebel an der Wand sein, der die Geheimpassage öffnet. Okay. Kann ich doch mit meinem Hexersinn schauen, hä? Ah, da. Der da sicher, hä? Ja, genau. Freie Stadt Ah. Novigrad. Der Name hat mal was bedeutet. Darum sind ja nach dem Massaker von Loc Muinne so viele Magier hierher gekommen. Dachten, sie wären hier sicher vor Radovids Schergen. Stattdessen gerieten sie vom Regen in die Traufe. Aber Novigrad hat enorme Geldvorräte. Und man braucht dreierlei, um einen Krieg zu gewinnen. Geld, Geld und Geld. Darum rotten sie die Magier aus und konfiszieren ihren Besitz. Und als nächstes sind die Anderlinge dran. Die Elfen hausen in Elendsvierteln, aber die Zwerge kontrollieren. Ach, ich Wenn sag jetzt Sprit recht hat, liegt der Sack irgendwo hier unten. Wenn nicht... Der arme Kerl ist vergesslich, seit Menge ihn verhört hat. An Verfolgungswahn scheint er auch zu leiden. Der Sack muss seewärts getrieben sein. Ich schwimme zum Hafen. Kommst du rein? Vielleicht ein andermal. Du weißt nicht, was du verpasst. Das Wasser ist voller stinkender Öle. Das ist gut für den Teint. Ja. Das ist so wie im Rosenbad, im letzten Teil. He? Also wie Assassins of Kings. He? Ich sollte nicht schnell die Fürsche laufen, habe ich gerade gemerkt vorhin. Weil sonst spricht sie ja mit dem Erzählen. Es hat mich jetzt noch interessiert, was sie da noch gesagt hat. Da hat's etwas, schau da. Ah. Nichts. Das ist alles nur. Weil er schmeißt da einen Sattel da in Dings. Ich muss schauen, vielleicht sehe ich das sogar von der Oberfläche aus. Oder nicht? Sollte eigentlich der Ort sein, hä? Irgendwie. Ah, dort ist noch etwas, schau. Komm, Geralt, schwimm. Nimm die Länge vor. Ah, hier. Ah, da. Hier ist es. Hier. Ledersack, gell? Yes. Jetzt wollte ich gleich noch gerade dort schauen, was das da ist. Habe ich da noch etwas gesehen, oder? Ja. Ah, eine Blumenpflanze. Brauche ich nicht. Also, zurück zur Triss. Ich muss ein bisschen langsamer hinter ihnen nachlaufen, so dass sie Zeit hat, ein bisschen zu erzählen. Also, das hat mich jetzt wundert, was sie nicht erzählt. Hast du den Sack oder bist du umsonst nass geworden? Es gibt nichts Schöneres, als in einem dreckigen Kanal zu planschen. Ich habe ein paar Fische gefunden, einen rostigen Anker, ein Bootswrack. Oh, und das hier. Mein Paket. Hoffentlich ist es nicht völlig durchweicht. Du bist ein Schatz. Aha, sehr gut. Du bist wohl Immer ganz in deinem gern. Element. Erinnerst du dich noch an meine Elemente und die Art, wie ich sie einsetze? Natürlich. Komm schon. 6 Monate sind nicht viel Zeit. Und ich bin nicht senil. Leidest aber bisweilen an Amnesie. Mein Gedächtnis ist wieder vollständig. Gut. Das dürfte die Leute davon abhalten, dich auszunutzen. Jemand hat mich ausgenutzt? Ich zum Beispiel. Ich hab doch nicht mal angedeutet. Wir müssen uns beeilen. Okay. Ist das dein Pferdle da? Hä, Triss? Hä? Nicht? Aber willst du anscheinend nicht mehr erzählen, hä, Triss? Okay. Meinen Gruß, Zauberin. Meinen Gruß, Brandon. Ich dachte nicht, dass du jemanden mitbringst. Gibt's ein Problem? Ist das ein Problem? Beim ewigen Feuer, nein. Ich bin nur überrascht. Gemeinsam erledigt ihr sicher alles doppelt so schnell. Ihr seht wie echte Experten aus. Aber ich hätte gern, dass ihr sofort loslegt. Triss, du und Brandon hier. Habt ihr einen Preis ausgehandelt? Wir hatten eine volle Börse vereinbart. Brandon und Co. ist eine seriöse Firma. Wir haben den größten Kornspeicher in Novigrad. Aha. Zahlst du im Voraus die Hälfte? Nein. Gib. Mir gefallen Kaufleute nicht, die mit billigem Lob kommen, ehe die Arbeit getan ist. Das war kein billiges Lob. Es waren Tatsachen. Ich rede auch von Tatsachen. Bezahl sie vollständig im Voraus. Ich fürchte, das geht nicht. Dann fang deine Ratten selber. Ach, darum hat sie dich dabei. Schön. Eine Börse voller Novigrader Kronen, als Zeichen meines guten Willens. Wir müssen diese Kristalle um den Kornspeicher verteilen. In die Nähe von allem, was nach Ratten aussieht. Jetzt müssen wir noch Ratten fangen. Rattenfänger. Als Rattenfänger fange ich an für die Tristen. Uiuiui. Ich übernehme die Hälfte, du die andere. Such nach Anzeichen von Rattenaktivitäten. Die Sache ist, dass ich zwar Manticore-Aktivitäten erkennen kann, aber Rattenaktivitäten? Geralt, wir wären beide lieber woanders. Ich säße jetzt gern in einer königlichen Beratung. Aber mein König wurde getötet. Such nach Spalten und nach Kot. Was, wenn wir das Duftzeug platziert haben? Dann wirke ich einen Zauber und die Ratten verschwinden. Kannst du das nicht auch ohne Duftzeug machen? Ich habe gar keine Lust, nach Rattenscheiße zu suchen. Hör auf zu jammern. Weisst du, wie wenn Keira da wär, du? In dieser Ratte. Wisst ihr noch, wie die da mit der Ratte? Dann in diesem Turm hinten. Sieht vielversprechend aus. Der Kerl gefällt mir nicht. Brandon? Mir auch nicht. Er ist viel zu fett. Das stimmt zwar, aber ist dir aufgefallen, dass er gar nicht gefeilscht hat? Er will die Ratten wohl dringend loswerden. Triss, er ist Händler. Er lebt vom Feilschen. Würde ich mich um sowas sorgen, würde ich in dieser Stadt verhungern. Aha. Irgendetwas ist mit diesen Ratten. Hä? Da hat's auch noch eins. Ein Meistermonster-Schlächter in der größten Stadt der Welt und sucht nach Rattenscheiße. Das hat schon etwas, hä, Geralt? Ah, jetzt auch noch. Au! Ich glaube, jetzt sind alle Löcher verstopft. Schön. Dann gibt es jetzt ein magisches Feuerwerk. Wenn ich den Duft aktiviere, haben wir einen Moment zum Reden. Okay. Und jetzt? Nun, Jetzt warten wir, bis sie weghuschen. Interessante Methode. Ich hatte nie viel Glück mit Ratten. Einmal habe ich in totaler Finsternis eine mit der Gabel erwischt, wollte mit meinen Hexersinnen angeben. Meisterlicher Wurf. Leider hat ihn sonst niemand gesehen. Wie auch im Dunkeln. Also, was denkst du? Rattenfängerin? Ein tiefer Fall für die Beraterin des temerischen Königs. Ich bin nur froh, dich gesund und munter zu sehen. Und Versöhnlich? Ich kannte mal einen, der auf alles mit Spott reagierte. Besonders auf Unglück. Gesunde Einstellung. Muss alt geworden sein. Eines Tages verlor er im Kampf beide Beine. Er zuckte mit den Schultern und sagte, dass sie ihn nie mehr schmerzen würden. Ich verstehe ihn sehr gut. Ich weiß, aber er hat sich in die Tasche gelogen. Ich glaube, er hatte einfach keine Wahl. Ja. Vielleicht hast du recht. Du magst recht haben. Das weiß wohl nur er. Nur wir selbst kennen die Wahrheit über uns. Und manchmal teilen wir sie mit unseren Lieben. Auch wenn sie eine bittere Pille ist? Auch dann. Wer weiß. Vielleicht irgendwann. Und? Wie geht es Yen? Woher weißt du, dass ich sie gefunden habe? Du hast meine Frage nicht beantwortet. Wie geht's Yen? Es geht dir gut. Es geht ihr gut. Das ist gut. Willst du was Bestimmtes wissen? Nein. Ich habe die Antwort schon bekommen. Müs? Müs? Sieh an, sieh an. Unsere Turteltauben schwatzen lieber als zu arbeiten. Die Arbeit ist getan. Geralt, das sind Ich weiß, wer die sind, Triss. Freunde von mir. Die mich gebeten haben, Sie zu informieren, wenn ich einen Magier treffe oder eine Zauberin oder so. Hab's nicht übers Herz gebracht, Sie zu enttäuschen. Eine Falle, Geralt. Oh, das ist ein Hat mir gar Fehler nicht gewesen. gefallen. Wenn die Typen hier sind, um uns beim Rattenfangen zu helfen, sind sie zu spät. Du hast bezahlt und gekriegt, was du verlangt hast. In diesem Kornspeicher gibt es keinen Rattenschwanz mehr. Ich habe bezahlt, weil ich wusste, dass ich mein Geld zurückkriege. So ist das Leben für Zauberinnen in Novigrad heutzutage. Das sehe ich. Mein Vorschlag: Wenn die Jäger gekommen sind, können sie auch wieder gehen. Das tun sie aber nicht. Gut, wir haben es besprochen. Tut, was ihr nicht lassen könnt, aber denkt dran. Ich muss mich euch entgegenstellen. Jetzt reicht's mir aber mit dem Pisser. Mir auch. Sorgt dafür, dass die beiden hier ja nicht lebend rauskommen. Aha. I Giele. I Giele. Bring dich um! Auf ihn! Von beiden Seiten! Ui. Du bist tot und verloren. Umgebracht! Hey, hey, hey. Da. Bio. Da, der hat mich getötet. Ist das wahr? Sind die da was stark da? Das ist gerade ein kleiner... Jesus. Das ist gerade ein kleiner Kotten stärker als zusammen, ne? Durch mich. Aber ja, zuerst ein bisschen das Falsche drin gehabt. Ich habe nicht erwartet, dass ich jetzt grad muss kämpfen irgendwie. So ist das, ey, im Witcher. Ich bring dich um! Auf ihn! Von beiden Seiten! Jetzt Heimatland. Das gibt's ja nicht. Auf ihn! Von beiden Seiten! Hab ihn umgebracht! Ah, so, jetzt Giele. Hure Sieg. Aha. Der Kerl hat mich angeheuert. In der Annahme, dass er nicht zahlen muss. Reingelegt wie ein Kind. Wärst du nicht gewesen. Wir müssen Brandon finden. Ich bin da. Keine Panik, Triss. Ich bin da. Töte mich nicht! Guter Herr, bitte! Sie haben mich gezwungen. Sie hätten mir das Haus niedergebrannt oder das Warenlager, wenn ich's Ihnen nicht gesagt hätte. Hexenjäger kennen keine Gnade. Verschone mich, guter Mann. Sei nicht wie diese Mörder. Halt den Mund. Ich sollte dich töten. Aber tot nützt du nur den Möwen was. Also bleibst du am Leben und bezahlst uns doppelt. Sofort. Rück, führen. Gut, euer Geld. Und jetzt zisch ab. Danke, Geralt. Ist schon gut. Schon gut. Ich helfe immer gern. Weißt du, ich hab nachgedacht, wer was über Ciri wissen könnte. Mir ist was eingefallen. Eine Traumdeuterin namens Corinne Tilly ist in der Stadt. Angeblich sehr fähig. Eigentlich habe ich den Fähigkeiten von Träumern nie getraut. Corinne macht gute Arbeit. Du solltest es zumindest versuchen. Sie hat in der Nähe einen Auftrag angenommen. Folge dem Kanal, weg vom Fischmarkt. Das Haus ist bei der ersten Brücke. Es gehört einem reichen Bankier namens de Jonkheer. Kommst du nicht mit? Ich muss mich um andere Dinge kümmern. Noch ein rattenverseuchtes Warenlager? Nicht ganz. Viel weniger befriedigend. Aber so sind die Zeiten. Okay. Schön, dich wieder zu sehen, ja, das würde ich ja sagen. War schön, dich wiederzusehen. Fand ich auch, Geralt. Du solltest jetzt gehen, bevor Corinne wieder irgendwo untertaucht. Und wenn ich dich wiedersehen will? Ich wohne in den Scherben, in der Nähe des Fischmarktes. Komm mal vorbei. Würde mich freuen. Alles klar. Bis dann. Okay. Corinne Tilly heisst die Träumerin, hä? Okay, also. Finde die Träumerin in dem alten Haus. Ja, das machen wir grad. Stracks gehen wir grad dorthin. Und was ich übrigens zuerst auch wollte machen, ist hier die Meditation. Weil ich habe keine Tränke mehr und Zeug. So. So, das ist alles um aufgefüllt. Sehr gut. Ah, das ist gerade da um die Ecke, hä? Alter Mann. Geht's mit Laufen? Hä? Du brauchst einen Stecken. Wie komme ich denn da rein? Oh. Kommst du zufällig vorbei, Wanderer, oder suchst du was Bestimmtes? Wer will das wissen? Rudolf de Jonkheer. Von den de Jonkheers. Ja, meine Ahnen haben das Fundament dieser Stadt gelegt. Jetzt besitze ich die größte Bank hier. Ich brauchte keine Empfehlung. Der Name hätte gereicht. Vater sagte immer, alle sollen deine Vorzüge sehen, Sohn. Stell dein Licht nicht unter den Scheffel. Ich suche nach Corinne Tilly. Dann bist du hier richtig. Corinne ist drinnen, seit ein paar Tagen schon. Träumt von der Geschichte des Hauses. Warum interessiert dich die Geschichte des Hauses? Bist du Historiker oder ist es Liebhaberei? Ich habe das Anwesen vor kurzem gekauft und nicht billig, wie ich hinzufügen darf. Dann bemerkte ich Störungen. Ich habe den Verdacht, dass es hier spukt. Welche Anzeichen gibt es? Oh, verschiedene. Gekicher nachts, Möbel, die sich auf dem Dachboden bewegen. Und letzte Woche, nicht zu glauben, aber da fand ich menschliche Fäkalien im Flur. Ja, ob das vielleicht wohnt dort einer. Willst du nicht selber sehen, was drinnen vor sich geht? Ich bin Bankier. Geisterhäuser ängstigen mich. Weißt du nicht, dass so etwas Gift für den Immobilienpreis ist? Außerdem wollte Corinne nicht gestört werden. Also. Ich würde gerne reinkommen und mich umsehen. Eigentlich lasse ich keine Fremden bei mir rumstöbern. Aber die beiden Schwerter, du bist ein Hexer. Dich lasse ich rein, Marotte von mir. Aha, sehr gut. In Wahrheit sind wir schon von den Schwarzen abhängig, wirtschaftlich. Ah ja, nämlich. Entschuldigung. Ich sage auch sehr viel, du, jetzt leckt's grad ein bisschen. Okay. Parfüm. Parfüm, Parfüm. Tun wir einfach mal ein bisschen plündern. He? Mal schauen, vielleicht hat's da etwas Spannendes. Knödel. Phosphor. Himbeersaft. Weinstein. Irgendetwas krampelt da tatsächlich da oben. He? Stell das bitte hin. Das ist Blut. Nicht verschütten, bitte. Oh. Halt! Geh weg! Tu das nicht! Lass das! Ja. Oh. Urgefürchtig. Ah! Das ist wieder so eine Göttling, oder was? Wach auf, es ist nur ein Traum. Wach auf! Die Puppe. Der Dachboden. Na schön. Mal auf dem Dachboden nachsehen. Stell das bitte hin. Das ist Blut. Nicht verschütten, bitte. Das hat so nach einem Göttling ausgesehen. So. Wie der andere, wo wir im Wald da sind begegnet. Oder? So ein kleiner Keib. Halt! Geh weg! Tu das nicht! Lass das! Was ist da? Es geht durch den Flash Das ist gerade. Blut. Nicht verschütten, bitte. Sehe ich da etwas? Halt! Geh weg! Tu das Ah, nicht! da unten im Dings unten. Das hat da noch Falltür gehabt, oder? Ja, genau. Oh, schau da. Oh, da kann ich sicher mit dem Art durch. Ja. Truhe. Zerrissene Satteltaschen, das ist etwas für zu verkaufen. Oh. Salmanische Brigantine. Ist der da noch? Ah, Spuren. Oder was? Nein. Ist der hier? Ah, da ist noch etwas. Schau da. Schau, Geralt, da am Boden. Ah, das ist nur ein Kämpfer da. Das ist ein Stein. Was ist das da noch? Etwas muss doch da sein. Ah. Für nichts ist ja da nicht ein Eingang. Das war es nur wegen dem gewesen. Ja, ich muss heute schauen, vielleicht ist oben noch etwas. Durchsuche den Dachboden. Ja, also. Gehen wir halt noch ein bisschen weiter rauf. Ah, da jetzt noch die Tür. Da geht's ups. Man kommt nicht in den nächsten Raum. Ja, das geht sicher mit dem Ardon.